So, geh ma her, Bursche. Di werfen ma da hinten ins Eck. Da is ganz gut. Ach du Scheiße. Da gibt's irgendwas, Ringgeschoss. Da hinten gibt's aa noch was. Fackel. Un da marschiert noch ener umeinander. Da marschieren zwo umeinander. Un Roboterkanonen seh ich. Da am Eck vorne. Oh oh. Ich mein, das geht net gut. So, siehst das? Der eine Herr kommt nochmal vorbei. Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Ja, das war unnötig. Machen ma anders. Moment einmal. Machen ma anders. Oder net? Sicherheitsstufe erhöht. Stufe 1. Funktioniert so aa net. Dann eben rabiater. Ja, sag einmal. So, aber jetzt halt. Ja, du kannst gleich mal umgehen. Oh mein Gott. So, siehst du das? Die Herrschaften haben wir schon mal weggeräumt. Jetzt haben wir nämlich freie Bahn da hinten. Bis auf die Roboterkanone. Die zielt aber in welche Richtung? Da oben. Kommt die da oben? Net, gell? Cohen hatte recht, Miss Carlson zu misstrauen. Sie spielt nicht mit offenen Karten und ist nicht die einfache Schreibtischmaus, die sie zu sein vorgibt, sondern eine verdammt fähige Agentin. Das ergibt einen Sinn. Aber ich verstehe nicht ganz, wie sie es geschafft hat, dass Sadono sie als Geisel nimmt. Sie hat in der Botschaft nach Soth gesucht. Die CIA wollte wissen, ob er noch ein brauchbarer Kontakt ist. Ich denke, sie haben ihre Antwort. So, also Miss Carlson ist scheinbar doch nicht so unschuldig. Aber erstmal müssen wir die finden. So, pass auf, Moment, wir müssen da oben. Aber da oben ist jetzt keiner, oder? So, pass auf. Da können wir jetzt oben. Das ist die Frage, sind da unten Wachposten? Da ist einer. Ich hoff, der sieht uns nicht. Okay, Moment. Do dan mer mal speichern. Ach so, do is ja ziemlich beleuchtet, ne? Geht der do umme? Jetzt is vorbei mit Rumlaufe. Werfe mer mal do her, do is finster. Okay, do hammer die ganzen Überwachungsbildschirme. Jetzt pass auf, jetzt mein ich, müssen mer in en Aufzug. Wenn ich mich nicht täusch. Und welcher? Siehst, dass der geht? Nemme mer den do. Und wir müssen wahrscheinlich noch ummert. Und nun musst du Carlson finden. Sadono nutzt ihre Talente als Übersetzerin und Unterhändlerin. Sie kann sich relativ frei in dem Gebäude bewegen. Wir hoffen, dass sie dich nah genug an Sadono heranbringt, um ihn lebend zu schnappen. Sadono muss überrumpelt werden. Genau, der muss überrumpelt werden. Und an die Stell kann ich mich ganz gut erinnern. Die is nämlich nix so einfach. Jetzt, Moment einmal, können mer das do abknipsen? Do hammer en Retina-Scan. Roboterkanone, do können mer schon mal nicht hin. Kameras gibt's jetzt doch keine, oder? Ich glaub, wir machen einmal das da. Und das da. Und machen das so, dass wir mehr sehen. Vor allem ihr dann bei YouTube, weil da is ja dann auch ziemlich finster. Oida. Ich muss das mal genau anschauen. Ja, sag einmal. Können wir irgendwie ummert rundum? Oder is das da die Tür? Moment einmal. Ach so, das is e Tür. Ich mein, das is e Fenster. Ja, können mer da aus irgendwie? Bursche, verschwind. Jetzt müssen mer. An das kann ich mich gar nicht mehr erinnern. Dorf hin. So, gut. Jetzt san mer nämlich do erinnert an so, ja, was is dann des? Bühne. Das Licht ist kaputt. Un mir müssen irgendwie hinter die Bühne. Do gibt's jetzt keen Lichtschalter. Denn irgendwo kann ma die Lichter abschalten. Aber ich bin mir nimmer so sicher, wo. Do unten is hell. Jetzt, wenn ich so an Herrn anluck. Hallo? Wer ist da? Dann kemmen glei zwo. Das macht aber gar nix. Seht ihr das? Einen hammer schon mal. Jetzt sind's, glaub ich, noch zwo, oder? Vielleicht nur Schatten. Wer ist da? Schau noch. Es geht obi. Ach so, er nimmt do den kleinen Umweg. Dann überraschen mer en. Hier ist nichts. Bleibt nur einer. Ich höre Sie. Kommen Sie raus. Ja, der kommt aa schee dahergemarschiert. Hier liegt ein Toter. Ja, da liegen mehrere Tote. Gut, jetzt sollt mer normal freie Bahn haben. Hoff ich zumindest. Da is keiner. Machen mer mal das aus.